Mit den Antln um die Wette, schon in aller Herbotsfrüh, dreht sich die junge, strahlende Welt mit meiner Melodie. Jetzt ist er schon ausgezogen, aber Sie haben mich nicht reingelassen. Wenn wir Glück haben, fehlt viel, nie halt eben die Däumen. Ich vergesse dich nicht und ich verrate dich nicht. Und ich liebe dich. Wenn in Wien eine Künstlerin einen großen Erfolg hat, hat sie sehr bald ihren eigenen Fiehackern. Meine Herrschaft, ich bitte Sie jetzt alle, schön und kräftig mitzusehen. Wissen Sie, ich hätte nämlich schon einmal austreten sollen. Na, nur so, bei die Volkssänger. Ach so, ein junger Mensch muss da ein bisschen ein Leben haben, ein Feier, ne? Ein bisschen ein Hetz, wenn sie malen, da hätten sie mich sagen sollen. Eine Liebeserklärung? Ja. Nachhalt und Beinbruch. So sieht's also aus, wenn ich nicht da bin. Wie, wie, wie sieht's aus? Na, wie er dich angesehen hat, Herr Offizier! Und da kann ich eh nichts dafür, kann man da nicht Pficht verbinden! Und das ist für den Bühminger! Mit Sie! Josef! Na? Jetzt schau ich grad so aus wie du! Ja, also was ich so sehe, glaub ich, dass wir sehr freudig mit der Vorstellung kommen werden. Sehr schön! Herr Oberleiter, nehmen Sie das ganze Regiment mit Zinskommeln! Geh mir im Plotz nur! Also servus! Sie werden sich hästlich, Sie werden sich wirklich hästlich passen! Na? Na? Ah! Na? Oh! Ich bin ein. Ist es auf dich! Ich bin ein. Oh! Ich bin ein. Eurevon. Dramatische Musiker Vielen Dank.